Weißt du, dass das Universum so riesig ist, dass es selbst das Licht Jahre braucht, um von einem Ende zum anderen zu gelangen? Licht bewegt sich mit einer Geschwindigkeit von etwa 299.792 Kilometern pro Sekunde, aber selbst diese immense Geschwindigkeit ist im Vergleich zur Größe des Universums winzig. Die Vorstellung, dass die Sterne, Galaxien und unzähligen Welten da draußen so weit voneinander entfernt sind, dass selbst Licht eine beträchtliche Zeit benötigt, um sie zu durchqueren, lässt uns erahnen, wie grenzenlos und geheimnisvoll unser Universum ist. Folge gerne für mehr.